Oder am Strand machen wir hier ein bisschen Weihnachten. Könnte ich bitte einen Mojito haben? Ein Mojito, ja, kommt grad da, aber wieso schneit's hier? Das ist ja hure komisch. Aber die Güte habe ich ja selber gemacht, gell, hier. Ja, nein, sieht ja hure geil aus hier. Hey, Kleisel. Überall Söckli. Nein. Eben, ja, du hast etwas wollen, sorry, gell. Da, friss. Ja, das ist jetzt das lange Glas von denen. Eigentlich das, aber das hier. He? Vier Limettenspalten. Eins, zwei, drei, vier. Das ist jetzt der hure Zuckersirup wieder. Den Siech suche ich einfach ging. Da. Zuckersirup. Super. 10. Ah, 20, sorry. Ich muss noch einmal 10, gell? Ganz langsam, gell? Wir müssen da das Glas noch ganz behalten. Tipptopp, voilà. Hier, putz mal. 10 Minzblätter, Jesus Gott. 8, 9, 10. Zerstossenes Eis. Ah, das ist das da hier, hä? Nicht Einschwürfeli. Oh, geil, hä? Ha. Dann kannst du hier noch selber nehmen, wenn du willst. Weisser Rum. Ja, das ist weisser. Ich muss aber schnell probieren, weisst du. Ja, da weisst du aber nicht so recht, was da drauf steht, gell? Wo ist mein Flaschenöffner? Gott verdammt, ich das sind. Ah, hier. 30. Ja. Lecker. Ja, lecker, das ist ja so. Voilà. Hast du das noch wollen, oder? Also. Das noch umrühren. Gott verdammt, das ist ja eine hure Sache für so einen hure Mojito. Das scheisst mich an. Ja, die Kleine. Hey, das sieht gut aus, du. Noch mehr Eis rein. Heiland, Donnerwetter. Das ist mehr Eis als etwas anderes. Hier. Noch mehr Münzen. Oh. Nein! Ja, jetzt ist mir die Mojito kaputt gegangen. Scheisse. Ja, jetzt muss noch eins von vorne anfangen, oder wie? Weißt du, das macht der Scheiß selber. Oh. So, verpiss dich. Also, etwas Einfaches, komm. Kann ich bitte eine Caipirinha haben? Ja, noch Caipirinha, das ist ja noch viel schlimmer. Limette wieder. 1, 2, 3, 4. Nein, ich wäre gescheiter in der Bar geblieben da. Hure scheiß Beachbar hier, das geht immer ewig. Saufet doch Bier, da hat's Lager und Pilsner. Wieder Limettenmanschen. Ja, komm. Da. Eis. Da. Cachaça. Lecker. Ja, das ist der da. Der ist hure fein. Oh! Ja. Ah, der ist wirklich super. Zuckersirup 20, hä? Suchen wir den sich schon wieder. Wo ist er jetzt, Zuckersirup hier? Ey, Scheisse! Ah, so, umrühren. So, schön, hä? So, das ist etwa dann gut, glaub ich, hä? Noch ein Limetteli. Voilà, hier, Madame. Gesundheit. Und schöne Lecker. Festtage, gell? Ja, auf die Seite bitte. Du kannst gleich kommen dort. Ja, die nehme ich. Schönes Hütli hast. Könnte ich bitte eine Piña Colada haben? Pina Colada. Ja, das ist, glaub ich, eine hure Sache. Hoppla. Der hure. Komm. Mixbecher. Also Einschwürfel. Na komm. Ja. Oh. Nein. Noch mehr. So. Jetzt kommt da hure der Scheiß rein. Ananassaft. Hure Siech. Um. Ist das Ananas? Ja, 90. Also. Ja, schön, ja. 90 Ananassaft. Hier. Tschüss, Ananassaft. Das ist das, Malibu. He? Oh, ja, weh. Ja, was ist das? Und 60. So. Ja, aber das ist der hure grusig, du. Ja, 30. 30 Sahne. So. Erste Sahne, du. Wo ist der hure Limettensaft da? Voilà. Hallo. Da tut etwas. Ja, etwas tut sie fressen. He? Hast du auch wollen? Hier, habe ich selber gemacht. Oh, schau da, Copacabana Glas, ist hure geil. Ah, fuck! Das zahlst du mir dann, du Siech. Ja. Ich bin gerade abgelenkt. Ach, schön. Ja. Ja, aber das sieht ja aus wie gekotzt, hä? Wer? Ja, Ananasspalte da. Ja, so. Voilà! Da hast du die Scheiß. Vielen Dank. Ja, bitte. Schöne Festtage. Kann ich bitte ein U-Boot haben? Schön, hä? Warte schnell. Da ein bisschen Musik hören. Das ist einmal keine Weihnachtsmusik. Ja, das ist ja der gleiche Sound wie sonst immer. Also lass, ich muss jetzt Feierabend machen. Ja, ich will das Bier. So. Also. Voilà. Ich wünsche euch schöne Festtage, hä? Tut nicht zu geil und adieu miteinander. Und auch jetzt.